Ja, warte, willkommen! Ich will dich wiedersehen, aber vielleicht hast du ihr Glück. Wow, du bist echt der beste Großvater der Welt. What she said. Ähm, Totemtaumel oder Spurentrampolin? Klingt beides ziemlich blöde und böse. Ich geh mal auf Totemtaumel. Wir spielen ohne Herzen. Und mein PC rumort herum wie sonst was. Das gefällt mir mal gar nicht, PC. Lass den Scheiße, bitte. Danke. Und da hinten sitzt man schon eine Münze und BAM! Oh mein Gott, es zählt doch mal den Hintergrundanleisen. Äh, ein Haus. So, Frage, kann ich jetzt nicht dringend drauf springen? Tatsächlich, ich geh kaputt. Ach so, das ist die Welt. Also dieses Land. Nein, nein, Bombs tot. Ich vergaß, Donkey Kong kann ja keinen Wandsprung wie Mario oder sonstige Helden. Ha, wischt. Schlampe. Wow. So, man muss ja sagen, mit Didi Kong wäre das alles ein bisschen einfacher. What the fuck? So, ich hol mir einfach mal die Münze, weil, keine Ahnung. Münzen sind... Schön gemacht. Münzen sind awesome. Münzen blinken. Und? Jawohl. Und? Wow. So, so. Was? Warum? Leute, ihr könnt mir glauben, ich mache mich voll ehrlich mit Absicht. Na Mann. Scheiße. Oh Mann. Was ist jetzt los? Da waren wir ein bisschen unskillig. Unskillig. Gut, das war da oben jetzt was. Na. Na. Fettermaus. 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 Ja. Oh Mann, ich muss warten. Ah. Okay. Komm her. Nein! Nein! Warum? Scheiße. Oh Mann. Oh, dieses Spiel. Es ist immer noch so richtig schön schwer. Da freue ich mich jetzt schon drauf. Und oh, schon wieder daneben. Ich habe gejumped. Ah, hier ist ein Pilz. Oh. So, hier wäre nur eine Bananenmünze gewesen. Uh. Hat sich voll gelohnt. Dong. So, rüber. Der Hintergrund. Ah, da unten ist was. Wie komme ich? Ah. I understand. Bams. Und Bams. Schmeiße in den Sporen. Wow, sogar der Ziggy wechselt die Sporen. Oh nein. Nein! Warum im Spiel? Ich habe sie so gemocht. Toll. Ich bin den Sprung schaffe ich. So, rüber. Jetzt schaffe ich es auf einmal. Auf allen. Toll. Leck mich viel. So, ich warte auf die Fledermaus. So, rüber. Warten. Springen. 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 Da war was zu pusten. Pusten geht lieber studieren. So. So, die fassen wir Bananen. Hier noch ein paar Löwenzahn. Ach, Herzchen. Schön. So, spuck deine Scheiße raus. Spuck! Spuck mir ins Gesicht. So. Bam. Diesmal warte ich. So. Ich hätte gern Didi Kong. Oh. Wow. Wow. Triple. Nein, doch nicht. Schade. Whams. Wow. Triple. Und runter ins Bonus-Game. Wow. Oh nein, dieses Bonus- Ah, ich dachte, dieses Bonus-Game habe ich können. Das mag ich. Das ist nicht so schwer, nanana, ich werde siegen, tralalala. Hier werdet siehen, ich werde mit der hohen Fahnen dieses siegreiche Spiel spielen. Siegreiche Spiel spielen? What the fuck? Ich kann nicht mehr singen, oh man. Die Kay. Oh nein. Ähm. Wow. Ähm, ja. Ah, Die Kay. Und drehen. Danke. So. Woop. Spring. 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 Und Absprung. Hä? Oh mein Gott. Und das auch eine Didi. So. Ah. Pilz. Wow. Das ist gar nicht ausgewichen. So. Dich mach ich tot. Ich will dich tot sehen. Wow. Stirb. Nein. Warte. Warte. Scheiße. Ja. Ich würde einige fassen euch an den Kopf und denken sich, warum lacht der Kerl, wenn er stirbt. Naja, es ist einfach so, dass ich in diesem Spiel wirklich Spaß habe, selbst wenn ich sterbe. Es ist einfach ein schönes Spiel. Auf einmal, wenn ihr zig Tode sterben wird, wenn ich lache drüber. Naja, jetzt noch. So. Ähm. Nein. Wow. Oh, das ist knapp. Wow. Stirb. Nein. Wow. Wow. Stirb. Oh nein. Die Hippos. Oh. Blöpp. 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 Dann muss ich auf mein Firma springen. Dann sind sie down. yn. Uhm.